Good morning. Guten Morgen. Vers 28. Let's just pick up on verse 27 to finish the thought well. Oder lasst uns nochmals Vers 27 aufgreifen, um den Gedanken gut abschließen zu können. You know, people in this world who try to coach you into success, Menschen dieser Welt, die versuchen, dich zum Erfolg zu coachen, they will tell you this. würden dir Folgendes sagen. You have to be strong, you have to be courageous, you have to focus on yourself, be positive. Du musst stark sein, du musst mutig sein und dich auf dich selbst fokussieren. Bleib positiv. You know, I don't agree with that. Ich stimme dem nicht zu. Because I do agree, of course we have to be courageous and strong, but it's a response to what Jesus did. Natürlich müssen wir mutig und stark sein, aber als Antwort darauf, was Jesus getan hat. So remember, Erinnere dich. Jesus has given you the peace, you now respond and live a courageous life. Jesus hat dir den Frieden gegeben und du antwortest darauf und lebst ein couragiertes Leben. Say, thank you for your peace, I will now live by that. Sag, danke für deinen Frieden, darin werde ich jetzt leben. Look what Jesus does. Schau, was Jesus macht. He's just telling them that he has a gift of peace for them. Er sagt ihnen einfach, dass er ihnen das Geschenk des Friedens gibt. He's telling them that they need to be courageous. Und er sagt ihnen, dass sie mutig sein sollen. And now he tells them again that he's going away. Und jetzt sagt er ihnen noch einmal, dass er weggehen wird. How many more, Jesus, are you telling us? Wie oft sagst du uns das noch, Jesus? You've already told us so many times, we don't want to hear it again. Du hast es uns schon so oft gesagt, wir wollen es nicht mehr hören. He says, remember what I've told you, that I must go away. Er sagt, denkt daran, was ich euch gesagt habe, ich muss weggehen. But I promise to you, I will come back. Aber ich verspreche, zu euch zurückzukommen. Look at the next statement, that's very challenging. Und jetzt schaut ihr seine nächste Aussage an, die sehr herausfordernd ist. If you truly love me, you will be glad for me since I'm returning to my Father who is greater than I. Wenn ihr mich also wirklich liebt, werdet ihr euch für mich freuen, denn ich kehre zu meinem Vater zurück, der größer ist als ich. Think about this. Denkt darüber nach. So Jesus is putting a real emphasis on love here. Jesus betont hier wirklich die Liebe. Remember? Du erinnerst dich 1 Corinthians 13, love never seeks its own interest. an 1. Korinther 13, die Liebe sucht nie ihre eigenen Interessen. They were sad that Jesus was going away, Sie waren traurig, dass Jesus weggehen wird, even though he told them exactly where he's going, to the Father. obwohl er ihnen genau gesagt hatte, wohin er gehen wird, und zwar zum Vater. Now he says, look, if you would love me, you would not be sad. Und jetzt sagt er, wenn ihr mich wirklich lieben würdet, dann wärt ihr jetzt nicht traurig. Jesus is talking about his death, resurrection, and then his ascension. He's going away. Jesus spricht über seinen Tod, seine Auferstehung und seine Himmelfahrt, sein Weggehen. You know, we are so quickly sad for selfish reasons. Weißt du, wir sind so schnell traurig, allerdings aus selbstsüchtigen Gründen. You know, when you look at life and be very honest and do a little inventory of your life, Wenn wir unser Leben betrachten und ganz ehrlich eine kleine Bestandesaufnahme davon machen, think how many times we've been sad because we didn't get what we wanted. denk daran, wie oft wir traurig waren, weil wir nicht das bekommen hatten, was wir wollten. Our children go to another country as missionaries and we are so sad. Unsere Kinder gehen als Missionare in ein anderes Land und wir sind so traurig. You know, we have to let go of people and then we get so sad. Wir müssen Menschen loslassen und werden so traurig. We have to let go of our selfish dreams and then we get so sad. Wir müssen unsere selbstsüchtigen Träume loslassen und dann werden wir so traurig. And in other words, Jesus is saying that your sadness shows that you don't truly love me. Und Jesus sagt in anderen Worten, eure Traurigkeit zeigt, dass ihr mich nicht wirklich liebt. I mean, these are very strong words. Das sind wirklich klare Worte. Because he said, if you truly love me, you will be glad. Denn er sagt, wenn ihr mich wirklich lieben würdet, würdet ihr euch jetzt für mich freuen. You know, we need to come to this place where we can truly rejoice with other people, even if it's not good for us. Weißt du, wir müssen dahin kommen, dass wir uns wirklich für andere Menschen freuen können, auch wenn es nicht gut für uns ist. There's one thing I keep telling myself so many times repeatedly. Es gibt etwas, das ich mir selbst immer und immer wieder gesagt habe. Reinhard, life is not about you. Reinhard, im Leben geht es nicht um dich. It's about Jesus and it's about others. Es geht um Jesus und um andere. And Jesus is very open and very frank. Und Jesus ist sehr offen und ehrlich. Because they were not glad that he was going, they were complaining. Sie waren nämlich nicht froh, dass er weggehen wird und beklagten sich. And he showed to them that this is a selfish reaction.
Und er zeigte ihnen, dass das eine selbstsüchtige Reaktion ist. You know, they did not see the clear and the whole picture. Weißt du, sie haben nicht das klare Gesamtbild gesehen, They were stuck in a tiny little picture that they had of their own little lives. sondern nur ein winzig kleines Bild, das sie von ihrem eigenen kleinen Leben hatten. Jesus is my master. Jesus ist mein Lehrer. He's my rabbi. Er ist mein Rabbi. He's my king. Er ist mein König. All about me and mine. Alles dreht sich um mich und um meins. And he's going to set up the kingdom and I will reign with him. Er wird das Königreich wieder aufrichten und ich werde mit ihm regieren. So in the middle of this difficult moment, Jesus had to confront that. Mitten unter diesen schwierigen Momenten musste Jesus das konfrontieren. You know, true love will always confront. Weißt du, wahre Liebe wird immer konfrontieren. And Jesus showed us that. Und Jesus hat uns das gezeigt. He had to go to the very center of the reason of the sadness, Er musste in den wahren Kern des Grundes für ihre Traurigkeit vorstoßen. which was not him going away, but was them not really loving him. Was nicht sein Weggehen war, sondern die Tatsache, dass sie ihn nicht wirklich liebten. Because he said, if you would love me, you would be glad. Weil er ja sagte, wenn ihr mich lieben würdet, würdet ihr euch freuen. Then he says, the Father is greater than I. Dann sagte er, der Vater ist größer als ich. There's a very interesting statement that Jesus made. Das ist wirklich eine interessante Aussage, die Jesus hier gemacht hat. Although the Godhead is one, Obwohl die Gottheit eins ist, when Jesus came with this earth, he came with a very clear purpose. ist Jesus, als er auf die Erde gekommen war, mit einem ganz klaren Auftrag gekommen. He came because he wanted to fulfill everything that the Father had planned for him to fulfill. Er kam, weil er alles erfüllen wollte, was der Vater für ihn geplant hatte. So in that sense, Jesus submitted to the Father who was greater because the Father sent him to this earth. In diesem Sinne unterwarf sich Jesus dem Vater, der größer war, weil er ihn auf die Erde gesandt hatte. So I have a simple question for you. Jetzt habe ich eine ganz einfache Frage an dich. Is it your biggest desire every day to walk in real love? Ist es jeden Tag dein größter Wunsch, in wahrer Liebe zu wandeln? And that means you're not thinking selfishly about yourself anymore, Und das bedeutet, dass du nicht mehr egoistisch über dich selbst nachdenkst, but you're always thinking about the bigger picture and the greater purpose. sondern immer an das größere Bild und den höheren Auftrag. Father, as long as what you have purposed will happen, it doesn't matter if I feel good about it or not. That's not the issue. Damit immer das geschieht, was der Vater geplant hat und es egal ist, ob du dich gut dabei fühlst oder nicht, denn darum geht es nicht. But let me tell you something. Ich möchte dir etwas sagen. It's only an initial feeling anyhow. Es ist sowieso nur so ein anfängliches Gefühl. I've learned that the more you live in surrender to the higher purpose of God, the more satisfied you actually will feel. Aber ich habe erkannt, dass je mehr man in Hingabe zur höheren Bestimmung lebt, desto zufriedener ist man. So once we learn that the bigger purpose brings greater satisfaction, Sobald wir erkennen, dass die höhere Bestimmung eine größere Erfüllung nach sich zieht and we live in true love, meaning we always live for others in the bigger purpose of the kingdom, und wir immer in wahrer Liebe leben, das heißt, wir leben für andere und für die höhere Bestimmung des Königreichs, we will live in constant joy dann werden wir in ständiger Freude leben. because our hearts are satisfied that we can be part of the bigger purpose. Denn unsere Herzen sind zufriedengestellt und wir können Teil der größeren Bestimmung sein. You love him, Du liebst ihn, then you will be glad when his purpose is fulfilled and not yours. dann wirst du dich freuen, wenn sich sein Auftrag erfüllt und nicht deiner. See you tomorrow. Bis morgen!